Sali zäme, mein Name ist Adi Totoro und das ist mein erstes richtiges Video auf YouTube und ich würde sagen, wir sehen uns nach dem selber gemachten Intro. So, da sind wir auch schon zurück und ja, herzlich willkommen zu meinem ersten richtigen Video, das ich jetzt hier auf YouTube mache, weil die anderen Videos, die ich bis jetzt gemacht habe, sind ja noch nicht mal so richtige Videos gewesen, wie zum Beispiel das mit Turnhalle, mit dem einen geilen Schuss, der in den Korb reingegangen ist, oder eben dem Baku, oder das Pennyboard-Video, oder was es auch so geht, die Tutorials und so, das sind alles so ziemlich spontane Ideen gewesen, wie zum Beispiel das Video hier auch. Ist jetzt wirklich ziemlich spontan entstanden, weil ich habe immer schon wollen, das Video machen, das ich jetzt hier mache, und ich habe schon ein paar Mal schon das Zeug da auch aufgestellt, so mit dem Licht, also Licht ist einfach eine Lampe, die jetzt dort hinten dran steht. Aber ich hatte es schon mal aufstellen hier, habe es auch schon zwei, drei Mal aufgestellt und habe dann auch wieder so gedacht, nein, ich mache das Video doch nicht, ich weiß nicht, ob ich es machen. Und in dem Video geht es halt einfach auch darum, dass ich jetzt sage, also ich mache jetzt schweizerdeutsche Videos und vielleicht auch Videos, wo ich jetzt selber mehr drin vorkomme, eben so Videos mit Reden oder so und dann einfach auf Schweizerdeutsch auch, weil ich finde, die Schweizer Szene auf YouTube ist vielleicht noch nicht so groß, aber es hat auf jeden Fall auch Potenzial nach oben, weil das sieht man zum Beispiel am Kanal Ask Switzerland oder Mark Galaxy TV, obwohl der eigentlich Videos auf Hochdeutsch macht, aber Schweizerisch. Und ja, jetzt habe ich wirklich die Idee gehabt, auch mal so Schweizer Videos zu machen, weil ich habe bis jetzt schon richtig viele Videos probiert zu machen, auf Hochdeutsch, auf Englisch, aber eh ist immer so gewesen, wenn man mal im Umfeld zum Beispiel ein Vlog will filmen, also ein Vlog will filmen und dann ist halt überall Schweizer rundum, die Schweizerdeutsch reden, ist halt einfach nicht so geil, würde ich jetzt mal sagen, wenn man das so filmt, weil dann muss ich immer auf Hochdeutsch reden und es ist halt auch ein bisschen mehr gestellt, als wenn man es auf Schweizerdeutsch macht, weil Schweizerdeutsch, das ist halt einfach so, wenn ich rede, und auf Hochdeutsch ist das Ganze halt dann auch noch ziemlich verstellt, muss man dazu sagen. Auf jeden Fall habe ich richtig, richtig geile Videoideen, die ich machen könnte, und zwar habe ich schon geplant, das Video von der Fasnacht, von der Basler Fasnacht 2015, so eine Art wie ein Aftermovie. Das wird auf jeden Fall richtig nice, so mit Slow Motion, so. Das wird relativ geil. Dann hatte ich noch geplant, ist von der Skifahren, genau, von der Skifahren so ein Movie, einfach so ein Zusammenschnitt vom Skifahren, ein paar geile Szenen, auch mit meiner GoPro gefilmt, weil einfach GoPro-Movies einfach, GoPro ist einfach geil, GoPro ist einfach so eine geile Kamera, so klein, aber kann wirklich richtig viel und ja, ich probiere, meine Videos wirklich auch richtig geil zu editieren, weil ich persönlich finde, der Schnitt von einem Video ist ja ein ziemlich kreativer Teil, also da kann man aus dem Video nochmal richtig viel rausholen, wenn man es geil schneidet. Und da probiere ich jetzt auch das Video hier richtig geil zu schneiden. Und ja, sonst erwartet euch vielleicht sogar mal ein, zwei Vlogs. Das habe ich auch geplant und das ist eben auch geil. Und es ist halt einfach geil, jetzt ich habe einfach richtig Lust, einen geilen Kanal, einen richtig geilen schweizerdeutschen Kanal zu machen. Und ich hoffe, die sind auch dabei. Es sind jetzt genau, warte mal, 24 Abonnenten. Oh, 24 Abonnenten. Ja, und wir werden sehen, wie viele Abonnenten es sind so in einem Jahr. Weil ich habe jetzt wirklich Bock, aktiv YouTube zu machen, mal, vielleicht mal ein Video planen, das ich drehe oder so. Das habe ich bis jetzt alles noch nicht gemacht, das ist wirklich alles ziemlich spontan und auch, ich würde mal sagen, nicht so gut geschnitten, nicht so viel in den Schnitt reingesteckt. Und jetzt habe ich auch wirklich Bock, etwas Geiles zu machen. Und ja, wir werden sehen, was kommt. Dann würde ich sagen, ist das von meinem ersten Video auf YouTube. Ich finde es geil, dass das fertig ist, dass ich das Video endlich mal gemacht habe, weil ich habe mir wirklich so viel gesagt, mach das Video, mach es jetzt einfach und du nicht lang zögern und so, weil ich liege immer so im Bett und denke so, ich habe so geile Videoideen, die ich machen könnte, aber vor allem auf Schweizerdeutsch, eben so wie das von Basel, zwar dort will ich jetzt nicht viel reden, vielleicht so am Anfang und am Schluss ein bisschen, aber einfach auch Vlogs von irgendetwas, man hat richtig geile Ideen, wie man das schneiden und so, und ja, ich bin einfach richtig interessiert ins Filmen und ins Schneiden. Schneiden tue ich übrigens mit Premiere Pro und After Effects und ja. Wir werden sehen, was auf uns zukommt. Dann würde ich sagen, ist das von dem Video gewesen. Und wir sehen uns im nächsten Video und ade.